Sofort sucht der Charlie eine Möglichkeit, um über den Bach hineinzukommen. Dort hinten güchselt ein paar Steine zum Wasser aus. Das ist prima. Am anderen Ufer angekommen, kann der Charlie den Rosenduft noch viel intensiver schmecken. Genau so einen feinen Duft hat mir bis jetzt noch gefehlt. Da sitzt der Libelle im Charlie auf die Nase und flüstert: Rosen sind Blumen von der Liebe. Blumen von der Liebe? Oh, dann muss ich unbedingt ganz fest nach Rosen schmecken. Der Charlie nimmt den Gump, trollt mitten in die Rosen und obwohl Rosen spitzige Stacheln haben, wälzt er sich hin und her. So lang, bis er selber ganz fest nach Rosen schmeckt. Der Charlie ist 100% überzeugt, dass er jetzt endlich den richtigen Duft gefunden hat. Überglücklich macht er sich auf den Heimweg. Er gumpet über Stock und Stein, über Felder, geht durch Wälder, Hügel auf und Hügel ab.